Da das Importieren von bibliografischen Daten in Zotero sehr einfach ist, geschieht es ab und zu, dass man einen Titel mehrmals importiert. Dies ist in meine Bibliothek ersichtlich, wo alle Titel aufgeführt sind, die in Zotero importiert wurden. Mehrfache Einträge des selben Titels, sogenannte Dubletten, können beim Zitieren problematisch werden. Wenn in einer Arbeit einmal der eine und einmal der andere Eintrag zitiert wird, erscheint der Titel im Literaturverzeichnis doppelt. Dies zu bereinigen ist mühsam, weil jede Zitation des Titels in der Arbeit einzeln überprüft und eventuell korrigiert werden muss. Es ist daher besser, dieses Problem von vornherein zu vermeiden, indem man Mehrfacheinträge regelmäßig bereinigt. Dazu geht man in Zotero im linken Bereich auf Eintragsdubletten. Hier werden die Dubletten aufgeführt, die Zotero aufgrund übereinstimmender bibliografischer Daten festgestellt hat. Wähle ich einen Titel aus, kann ich rechts die beiden Einträge vergleichen und entscheiden, welchen ich als Grundeintrag behalten möchte. Nun kann ich den Eintrag weiter anpassen. Bei allen Feldern mit diesem Symbol sind unterschiedliche Daten vorhanden und ich kann entscheiden, welche Variante ich bevorzuge. Wenn ich mit dem Eintrag zufrieden bin, klicke ich auf Einträge zusammenführen. Nun habe ich nur noch einen Eintrag und keine Probleme beim Zitieren. Das Bereinigen von Dubletten ist also schnell gemacht. Man sollte dabei aber doch immer genau hinschauen, denn es kann auch einmal vorkommen, dass eine von Zotero aufgeführte Dublette gar keine ist. Dies passiert vor allem bei mehrbändigen Werken, wie in diesem Beispiel. Da die wichtigsten bibliografischen Angaben identisch sind, vermutet Zotero eine Dublette. Tatsächlich handelt es sich aber um zwei verschiedene Bände eines mehrbändigen Werks. Hier sollte man die Einträge nicht zusammenführen, da meistens der genaue Band zitiert werden muss. Untertitelung des ZDF für funk, 2017